Oh no. So, schauen mer, dann spielen mer das an. Sogar mit der Cutscene. Ah, da oben. Ja, da hab ich wieder gesehen. Da muss irgendwie da uaufgehn. Na, sie haben die Urmeter ausgepackt. Das sind solche Hurensöhne. Oh shit! Nein! Get your ass back here, boy! Als ob sie die Urmeter auspacken, einfach gleich bei der ersten Runde. Das ist wieder so uninteressant. Oh no. Wie kann ich jetzt finishen? Gar nicht. Ich fick dich, amına koyayım. Ich fick deine ganze Sippschaft. Ich dreh durch, amına koyayım. Du musst zugeben, das hast du dir selbst eingebrockt. Ja, aber. Well. Hallo. Wie schon. Fuck this shit, I'm out. Hallo. Hä? Ha, ich bin in die Freispiele drei. Nice. Schaut mich weg. Oh, vielleicht geht die Verlängerung bei den ersten drei. Oh, ist tot, Alter. Das hat gut gewesen. Oder vielleicht gleich hier jetzt beim zweiten Dreier nochmal Verlängerung. Ja, ja, ja. Alter, oh. Oh mein Gott, oh mein Gott, Seppi muss im Livestream arbeiten. So. Hallo. Hallo. Da sind zwei bei mir. Okay, lock's her, lock's her. Help! Dafür werden sie jetzt bestraft. Hallo. Du wurdest entdeckt. Ah, fuck. Geht's noch gut? You can run, but you can't hide. Okay, you can hide. Fuck. Hallo. Ich grad noch zu die Slots umgeschaut, auf einmal steht er vor mir. Aber ich dachte, vor allem macht er einen Reißer. Hello there. Viel zu easy, Alter. Na, das bin ich. Ich hab meinen Strom reingekaut. So, willst du weiterspielen? Oder normal? Was denn? Na, ich nehm normal, oder? Es war genug Spook. Okay. Smolucan Uwu. So. Ich muss mir jetzt irgendeinen Slot suchen, wo ich mit 10 Cent drucken kann. Da stell ich dann 100 Spins ein und dann, wenn ich wieder nachschau, hoffe ich, dass ich in die Freispiele drin bin. Na, es hat nicht gespinnt, weil ich's runtergelegt hab, oder was? Ich sau. Hey, das ist doch ja zu. Na, Rudi, hilf mir! Sepp, du Depp. Hey. Karma. Da. Wie lang steht der da schon? Ganz rechts im Eck steht die Valkyrie, gleich rechts von dir. So, da, ja. Im Eck drin, so. Ja, genau. Alle bis da. Okay. Oh, was heißt großer Gewinn, Alter? Das sind, was sind das? 2 Euro? 2,50 Euro, Alter. Der große Gewinn, du Arschloch. Seppi, ich hab heut so einen Uff-Moment gehabt, wo ich einfach 20 Euro, nein, ja, 20 Euro, ich heut aufgelegt gespielt hab. Ich geh da rein und krieg so fünf hintereinander schwarz. Denk mir so, passt, jetzt ist die Strat mit immer verdoppeln angesagt. Oder immer höherer Einsatz. Was tu ich? Ich setz auf schwarz. Und was kommt? Rot. Ja, doch, das darf nicht wahr sein, Alter. Ey, das darf echt nicht wahr sein. Wart, wie oft haben wir jetzt? Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben Mal jetzt schwarz gehabt, Alter. Okay. All in. 19 Euro. Auf Rot. Alle komm, Rot, bitte. Enttäusch mich nicht. Kannst du acht Mal hintereinander schwarz machen? Bitte. Komm, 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 bitte, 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 bitte. Ja! Back in business.